auf dieser Welt zu sehen und wir suchen das Ziel. Wer gibt uns die Kraft, diese Liebe und die Hoffnung? Wir beten zu Gott und Gott. Hoffen, dass er uns hört, hoffen, dass er uns sieht. Und ich hoffe, unsere Träume verlassen uns nie. Dieses Leben ist zu kurz, also hab keine Angst, denn irgendwann wird alles besser sein. Besser sein. Werden sogar nach den Sternen greifen und am liebsten auf die Schule, Lehrer und das Lernen pfeifen. Wozu die Hausaufgaben? Wir können's kaum erwarten, alt zu werden. Grundstück mit Haus und Garten. Wir wollen Verantwortung tragen, unabhängig sein. Aber du kommst in die Klasse und die Stunde ist vorbei. Komm, genieß, genieß erstmal die schönste Zeit im Leben. Kein Stress, keine Arbeit, fröhlich sein deswegen. Steh zu deinen Freunden, küss doch mal das Glück. Und wenn du was Gutes kriegst, gib etwas zurück. Dieses Leben ist zu kurz um nur zu weinen, für die ganzen Streitereien und sich sinnlos anzuschreien. Du musst dankbar sein für jeden Tag, den du gesund bist, und schätz den schönen Augenblick, bevor er um ist. Wir leben nur in der Erinnerung, halt sie fest und du bleibst für immer jung, immer jung. Das Leben ist eine Brücke. 32 Jahre alt, ich stehe jetzt in der Mitte. Ich hatte gute Zeiten und auch die schlechten Zeiten. Gott ist mein Lehrer und er lässt mich diesen Test hier schreiben. Es kommt mir echt so wie gestern vor, auf diesem Pausenhof mit Walkman, mit Underground Rap im Ohr. Es war die beste Zeit, fühlte mich echt so frei. Ich fall auf die Knie, Gott, lass mich wieder 16 sein. Keine Sorgen, keinerlei Regeln. Doch heute steh ich mein Mann und muss den Scheiß allein regeln. Kopfschmerzen hier, Kopfschmerzen da. Ich begreif, dass die Kindheit sowas Kostbares war. Und oft war's mir klar, dass nichts hier für immer ist, wie die Gesundheit. Es gibt nichts Schlimmeres, wenn deine Liebsten krank sind und leiden. Ein gesunder Mensch hat 1000 Wünsche, doch ein Kranker nur ein. Sonnenschein und draußen mit den Jungs abhängen, Spaß haben, Junge, das ist Leben. Barbecue im Garten mit Familie und den Freunden, doch die Zeit bleibt nicht stehen. Mit einem Lächeln aufstehen und Danke sagen, heute ist ein wundervoller Tag. Mama in die Augen gucken, du warst für mich da.